Und nachher haben wir die rote Karte müssen machen und nachher sind wir zurückgekommen und nachher, sie bin im Recorder, by the way, und nachher hat sie so gesagt, ah, was, hat die rote Karte wirklich gemacht? Ist so richtig erstaunt gewesen, also ich bin verdammt am Rage gesehen nachher. Storytime mit allen. Storytime. Das haben wir noch am besten gefunden, als der Berard ist so ins Pausenzimmer gekommen und uns gefragt hat, ob wir das zusammen oder gegeneinander Oh, spielen. Das war ganz Highlight gewesen. Ja, let's go, das vierte gleich Gen. Ich kann nicht. Ja, darum sage ich. It was ironic. Aha. Das ist, Hure glaub, legit, funny. das ist, glaub, legit der worst fucking Spot, den man könnte sein. Da kann ein Totem sein da. Sus Among Us. Hast du mal die Map Out of Bounds angeschaut? Die sind hure kreativ gestaltet. Das ist einfach die gleiche Textur over and over und echt harsh, harsh fucking Ecke und echt ein bisschen Smog. Ah, es ist die Huntress, oder wie sie auch immer heißt. Ja, die ist scheiße hier innen. Gut. Easy Game. Schon mal Free Agent gemacht. Erstmal in den Stock gehen. Ja, honestly, erstmal weitergehen. Sorry, PS haben wir für einen fucking Block. Ja, nicht schon wieder hier rauf. Raccoon Police Station. Sie ist im ersten Stock, right? Ja, sie hat mich auch. Also, erst amerikanisch oder erst? Erst amerikanisch. Also Ground Also, Floor. sie ist. No, nein, sorry, Sie ich ist in meine der der erste Mitte. Stock. Oh, sie hat richtig hart gewhift. Nein, sorry, ich meine der erste Stock für non-retarded people. Warum hat sie drei Äxte? Sie hat fünf normally. Ah, sie hat vier Mist schon auf mich. Das ist kein Ding. Das ist stabil. Wer ist das hier? Rifle. Ja, Rifle, willst du nicht mit mir weiter? What the fuck? Ich habe sie abgeschüttelt. Hast du Ach, mal Resident Evil das ist 2 der gespielt, Get- Markus? Aber nicht. Oh. Aber ich kenne. Ist das nicht das mit Nemesis? Yeah, I mean, das 3 hat auch kinda. Das 3 hat, glaub ich, technically der Nemesis, das 2 hat der Jetzt Mr. hat sie mich X. hit. Simon, wo ist Chat-Interaktion, Bro? Ah, Shoutout, Wieso rennst du wieder Pick Hunter 98. Oh nein, hinter dir, also das ist the worst meme I've heard in a long time. Sie ist gegen auf meinem Ass, Alter. Sie will. Nemesis, du schreibst Nemesis, oh mein Gott, ich hab's gewusst. Ich weiß ja Delay, aber I knew it before. Dein Brain hat Delay, ja. Ah, Nemesis, Simon, Nemesis, I knew it, easy game. Anyways, Simon, Alter, der Cocksucker, bist du das, Alain? Nein, ich bin Okay, nicht gut. bei dir. Das ist der Der Rifle, Rifle ist Bro. ein Cocksucker. Nein, ist 3 gemacht, Bro, der kann gar nichts. Raccoon Police Station. Bist du down, hä? Ja, du bist down bad, I Ja, see. down bad, wie immer. Weißt. Bist du Er hunt humans. Geh mal in ein Ding rein, geh mal in eine Palette rein. Link. Bist du in einer Palette drin oder Ich nicht? bin, ja, er hat so gedroppt auf mir drauf. Aha, weil ja, er das ist fucking spät. wingy Never ist. mind, da kann ich nicht kommen. Nein, jetzt Resident Evil 2 ist das mit Mr. X. Das 3 ist das mit Nemesis. Sounds natural. Also ich bin fully recovered. Okay, komm mal, whatever. Ich kann wieder einen Hit tanken, I guess. Er chased immer noch der andere Retard. I Ja, mean, genau. oh, now he's coming Ich to my ass. Yeah, der andere kann die aufnehmen. Ah, hure Bait habe ich reingegeben, Mann. Easy game. Simon, für das wir droppst ein Like auf die Episode, wenn sie rauskommt. Ist gut. Ah, er fragt der Rifle, ich komme dir sicher nicht helfen. Wenn wir den Rifle einfach ausbrüten. Nein, er hat mich saved. Das ist schon Ah, besser als schade. ich. Is he really though? Er hat den Pallet Stun verkackt. Ah, er hat aufgelöpft. Nope. Was? Nope, Simon. Du hast Shoutout bekommen. Shoutout Pick Hunter 98. Best Legends of Runeterra Spieler, den ich kenne. Ich kenne nur zwei da. Der andere ist der Frozen. Der andere frontet mich. Nein, ist aber true. Oh, Ja, ich nehme aber den anderen unbased. Yeah, gönnt nach. Ich muss hier auch mega Memes machen mit dem Guy. Wir machen nur einen Gen. Ah, der Pix Hunt Humans ist gerade Top 3 Switzerland, Mann. Top 3? Ja. For real? Alter, ursick. Gratuliere, das habe ich gar nicht gewusst. Ich dachte, du sagst viel mehr rein. Weil usually sagt Simon viel mehr rein. Der eine von beiden ist auch nur Gold. Ah ja. Ja, Bre, ich habe noch nicht so viel gespielt. Kannst chillen. Gell, hure Komm, die scheiß Season toxic schon noch gewesen. Master, wenn ich genug Bandle spiele. Aber das Game ist auch kinda AIDS. Based. Wo ist sie? Ich höre sie einfach. Sie ist im Westflügel, aber auch du hast was mit über zu Ende gespielt. Darum. Westflügel, oberer Stock. Vorher, at least. Oh, jetzt bei mir, ich bin gerade down, ich gehe down. Ja, easy, egal, dafür kommen wir raus. Easy Game, Alter. Ja, komm die noch holen. Ja, ich kann eh noch recoveren, das ist das andere. Ich laufe mal ein bisschen weg, I guess. Ah nein, ich laufe jetzt auch im Kreis. Warte, ich bin noch nicht recovered, ich bin noch nicht recovered. Oh, that's bad. Jetzt nimmt sie aber zuerst den anderen auf, probably. Oder sie chase Alter, der dich. Juke, Bro. Ja, aber du bist hurt, right? Ah, nein, du bist nicht hurt. Nein. Ich bin immer noch nicht aufgenommen, ich bin noch nicht ready, ich bin erst 5%. Oh, that's bad. Just run, honestly. Also, sie nimmt eh zuerst. Ah nein, sie nimmt zuerst mehr auf, das ist natürlich ganz frech. Der andere kann sich probably rauswiggeln von hier aus, also das Ding, das wir jetzt heute haben können, nicht gesehen. Ich bin cursed. Cursed. Ich tu mal das Tor zu 99%. Der andere ist probably ziemlich easy to pick up. Der andere ist probably fully recovered at this point. Ausser der Ja, ist aber halt sie komplett kämpft mich egal. halt gerade. Und ich kann nicht self healen nochmal. Yeah, sie kommt slowly zu dir. Was du oben hinten bist jetzt gerade? Was ist chill überhaupt? Chill ist. Ich mache das eine Tor auf. Bei welchem bist du? Wieso sehe ich dich nicht? Ich sehe den Till nicht. Ah, mal, ich sehe ihn erst hinten draussen. Markus, siehst du, in Ah, welche beim Richtung mein anderen. Character Ah, shit, ich bin faced? Oh, that's bad bad. Es ist Warte, kinda alles ah, auf dem ich Till. Soll ich jetzt einfach Sie, raussackeln oder? Honestly, probiert der Markus zuerst zu nehmen. Sie ist noch hier irgendwo. Markus, wie weit bist du so mit deinem Leben? Ich bin gerade am Ah. Aufpassen Gang werden. straight Vielleicht kann zu ich Markus. rauswiggeln. Gang straight zu Markus. Kannst du vielleicht den Alain Ah nein, gang zu mir, gang zu mir, gang zu mir. Ja, komm zu mir. Renn. Ich kann vielleicht rauswiggeln im Fall. Nein, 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 nein. Ah, ich bin 90%. Mein Wo ist der Problem andere ist. Clown? Da habe ich gesaved. Mein Problem ist kinda, dass ich den zweiten Ausgang nicht kenne. Ah, ich weiss, wo beide sind. Der eine ist im Main Hall und der andere ist hier Ist links aussen. Ist der eine dort, wo man in die Police Station reinkommt? Ja. Ah, okay, dann weiss ich, wo beide sind. Kann man mir jetzt erstmal noch kurz safen? Ja, warte, ich muss schnell den einen heilen. Du hast ja noch einen bisschen. Ich kann es nicht trap. Ja, der andere, der Rifle ist schon crap. Ich will nicht Stage 2. Well, Stage 2 ist funny. Trust me, bro. Oh, brr. Bro, ist schon Ist er bei dir? Manifest. Ist er bei dir? Nein. Du musst echt Stage 1 manifesten und dann ist Gucci, Bro. Ehrenmann, Alter. Sicher. Ich mache Aber mal ich den Main Exit auf, der grossen Halle gegen aussen. Okay, that's Killer ist, bad glaub ich, im idea. Main Hall. Jopp, Ja. she is. Ich geh mal zum anderen. Ich werde hitten, Sag mal. einmal at least. Oh, wer ist hier nochmal mal geiern, wie er richtig lost sich. Sie probiert mich zu snipen, sie hat aufgehört auch. Wait, nein, ich hab keine Ahnung, was der zweite Exit ist. Ich Der weiss zweite nur, der im Exit Main Hall ist vis-à-vis. Der ist vis-à-vis von dem ersten. Du musst echt basically hinter Teil der Map kommen, I think. Wer hat Right? jetzt aufgetan? Der hintere, Der ganze gell? Hingerung. Oh Ja. shit, ich kenne aber den auch nur so halb. Warte schau, ich komme schon in Gang führen. Oh, Dreck. Da Ja, muss man. als ob ich bin hinter dem Corner gsi. Wer nimmt sie zuerst auf, die oder der andere? Der Rifle. Der andere. Kannst du mich vielleicht sogar auflesen? Bist du hure Oh ja, im Cancer Room innen, Bro. Kommt der straight daher, Ach, aber ja, ja, dead hard, ja, so. dead hard, ja, dead hard. Du musst schnell ablenken, ich nehme den anderen. Na, sie baitet! Oh, ich bin. Ich sag kein huge Ding Dong. Das ist Das ist schon unlucky gewesen, sorry, hätte ich fast bekommen. Ja, darum dead hard gehabt, ja, sicher skip. Mich kann man doch im Fall ein. direkt auflöpfen. Ja, 90%. Till. Ja, Yeah. der andere kommt auch Geht zu so. dir. Der eine. Okay, ja, jetzt ist gut die drei raus, das ist echt auch nicht mal so schlecht. Es ist wieder auf mir drauf. Der kommt zu Ich mir. mach gegen das Zeug auf. Mach's auf, mach's ganz auf. Ja, mach Ah, ich. sie hat mich Irgendeiner- gebaitet. Ja, vielleicht müssen wir doch der sein, Markus. I'm sorry, man. Ja, schon gut. Nehmen sie die auf oder nicht? Es ist offen, Nein, es ist noch offen. Sie sucht jetzt die. Sie kommt jetzt dich suchen, Markus. Crawl noch weiter. Ah, wieso hilft der Ranger nicht? Ich bin echt Oh shit, selbst. Shit, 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 shit. Wenn ich genug weit weg bin, kann ich frei wollen. Ja, sie forst sich alle raus. Noch nicht, auch. Ja, jetzt schon. Ja, Dranger verstehe nicht, wie ein Flashlight funktioniert. Oh shit, oh Es shit. ist dumm, ich kann Aber das rausschauen, ist ich kann fein, das ist rausschauen. fein, ja, ich Alles kann sagen, okay, ich das kann ist rausschauen. Stupid, das ist stupid. Ich habe. Nice, ah, sie droppt mich, sie droppt dich, sie droppt dich. Ah, jetzt kommt sie, jetzt kommt sie. Ja, aber ist gut, ich kann wieder weiter weg vom. Ah, sie hat kein Ding, sie hat kein Ding. Sie hat kein fucking Access. Oh Gott. Oh shit. Ja, okay, No. jetzt bin ich draussen, sorry, Bro. Ja, ich bin Es aus hat mich Versehen halt zu weit wirklich gelaufen. rausgepusht. Ja, so, schade. Ah, Rip ist dir, glaube ich, bei Default jetzt, hm? Also wenn du noch nicht aufgenommen bist, noch nicht, nein. Ja. Ist der Rifle Das raus? hat mich nicht- Kommt der Komm Rifle raus. raus? Nein, ich komm raus. Ah, du kommst wirklich raus, der Rifle kommt nicht raus. Nice, stabil, that's all that counts. Sie hat eh keine Access mehr. Yeah. Ah, beste Leben. Nice, hallo YouTube.